Das Münchner Trinkwasser ist eines der besten in Europa. Es kommt quellfrisch aus dem bayerischen Voralpenland. Entnommen aus einem der größten ökologisch bewirtschafteten Gebiete in Deutschland. Höchste technische Standards stellen die Qualität von der Quelle bis zum Wasserhahn sicher. 300 Millionen Liter fließen täglich nach München. 365 Tage im Jahr, 24 Stunden am Tag, heute und in Zukunft.